Bruxismus. Was ist Bruxismus? Beim Bruxismus werden die Zähne und der Zahnhalteapparat lange und unphysiologisch, also nicht normal, belastet. Eine andere Bezeichnung für Bruxismus ist Zähneknirschen. Es kommt entweder zu einer vertikalen Fehlbelastung durch Zähnepressen oder einer horizontalen Fehlbelastung der Zähneknirschen. In den meisten Fällen ist Stress die Ursache für nächtliches Zähnepressen und Zähneknirschen. Dabei wirkt sich dies nicht nur auf den Kauapparat aus, es kann sogar ein Tinnitus entstehen. Auch Schäden an der Zahnhartsubstanz oder am Zahnfleisch sind Folge von Bruxismus.